Alter, regst so auf. Ein Ausflug an die Küste, ja. Vendetta d'onore, ja. Wir wissen alle, was das heißt. Father Ciccone is not around, if you're here to confess. It's not him I'm looking for. Isabella. Have you told anyone about what happened? I haven't told a soul. Why? Because your father has asked to see me. And I don't know what about. If I've caused you any trouble, I'm sorry. I'm not. I want to be with you. I want that too. I'll find a way. I should go. Schon süß, oder? Enzo. I will. Ja. Aha. So, kann ich jetzt mal selber etwas machen, oder? Ich glaube jetzt, bevor ich so eine Mission. Were you looking for me? To confess, perhaps? Oh, no. No, I no. was just saying a quick prayer. And I need to speak with Don Torrisi. Ah, I was just with the Don upstairs, in his office. Thank you, Father. Jetzt wird die Wand hier. Das ist jetzt die Frage, könnte ich jetzt theoretisch etwas anderes machen? Hey, ich find's so schön da. Ich find das auch geil. Ich weiss jetzt nicht, geht es so grad los, wenn ich da reingehe? Gut, ich habe eh. Ich müsste irgendwie ein Auto haben oder ein Pferdchen. Bin ich eigentlich da? Da bin ich noch nie gewesen, oder? Please, I have work to do. Da waren wir noch nicht. Like an angel. I'm Cesare. Reading you right? If not, you can come to me. Ah, da, okay, da unten sind wir schon gewesen. Aber das ist jetzt zu. Okay, es ist schon zu. Ich kann jetzt gar nicht zum Stall, aber. Hey, I'm just being friendly. What's wrong with that? We all need a friend. Also das fehlt mir bis jetzt noch ein bisschen, dass man kann jetzt einfach mal so das Pferd nehmen oder irgendwie da kutschen, dass man einfach kann mal ein bisschen rumfetzen oder so. Vielleicht kommt das noch, vielleicht auch nicht. Tomatenmark. Want? Oh. Säuberungsaktion. Waffenschmuggler verhaftet. Nach Monaten der Ankündigungen hat Maggiore Ettore D'Amico nun bewiesen, dass hinter seinen Versprechen zur Bekämpfung der Kriminalität mehr als nur Worte stecken. In den frühen Morgenstunden des Dienstags führte D'Amico eine Razzia in einem Bauernhaus nahe Porto Almaro an. Dabei wurden mehrere Männer festgenommen, die in den Schmuggel von Waffen entwickelt waren. Entwickelt, verwickelt waren. Während einer Ansprache auf den Stufen des Rathauses von San Celeste erklärte D'Amico, dass dies nur ein Teil einer umfassenderen Säuberungsaktion sei. Auslöser sei eine Welle der Kriminalität, die im Valle Dorata ein Gefühl der Gesetzlosigkeit hinterlassen hat. Mit ungelösten Morden, weit verbreiteten Raubüberfällen und einer Polizei, die die Kontrolle verloren hat. D'Amico deutete an, dass die Festgenommenen Teile eines größeren kriminellen Netzwerks sein könnten, verweigerte jedoch weitere Einzelheiten. Nichts kann der. Das ist alles nur Politik, Mann. Leeres Geschwafel. That's it. Keep stirring. Don't let it burn. Oh. Oh. Ich muss jetzt da hoch. Wieso hat's denn da vor? Ah, da kann ich auch. Enzo, what are you doing? Tracking mud in here? I need to see Don Torrisi. Upstairs. And if you see my husband, send him my way. Okay. What else was there? The bread. Of course. Always too many mouths to feed. What's he doing in here? Got lost on the way to the city. How should I know? Ja, das haben sie ihre Freche. Die paar auf die Mütze. Jetzt schauen wir noch ein Nice bisschen um. view of the chapel from up here. Hast du wieder alles gesehen, hä? Hast du wieder alles gesehen, Tino? Der ist so ein Wiki, der ist so ein Wichser, oder? Welle der Anarchie. L'Araldo Siciliano. Anarchisten terrorisieren Europas Städte mit Schießereien, Bombenangriffen und bewaffneten Kämpfen gegen Polizei und Militär. Die Angst greift um sich, dass Europa, aus dem ein wahres Pulverfass geworden ist, ins Chaos abdriftet. Ja, da habt ihr also nicht ganz unrecht, ja. Pulverfass Europa, ey. Bald kommt der Ferdinand. Hey! Who let you in here? I'm looking for Don Torrisi's office. Follow the corridor. First door on the right. And knock. You're not in the farmyard anymore. Oh, der Korridor, first door on the right. Ja, haben wir ja eigentlich gewusst. You saved the Don's daughter. Maybe you will. Es geht rein. Come in, Enzo. Es ist nichts Schlimmes. Wird jetzt befördert. I want to speak with you about my daughter. Oder auch nicht. What you did for her, for our family, took courage. Luca tells me this is not the first time you've shown instinct in the face of danger. Bravery is not common in this world, Enzo. Loyalty, honor, obedience. They set a man apart from the rest. What happened at my temple was an insult to Isabella and to our reputation. You took care of Messina, but this matter is not yet resolved. Will you help me bring it to a close? Of course, Don Torrisi. As you may know, Baron Fontanella has a sizable interest at the sulfur mines in Colle Zofo. Sadly, the Baron's relationship with his business partner, a man named Ludovici, has soured of late. The kidnapping that you foiled was planned by Ludovici. He contracted those brigands to take Gennaro as leverage to force Fontanella to sell his holdings. I was not inclined to intervene in this dispute despite the Baron's petition. What happens in those mines are between third parties. That's not my concern. When Isabella became involved, however, it became our business. Now we must send a message to all around that Torrisi takes care of his family and his affairs. Will you do that, Enzo? I will. Good. Let's go. You're to meet with Tino's men. Easy. They're on a farm near Ludovici's villa, keeping an eye on things. They can be a little rough. But first, let's get you what you need to get the job done. Geil. Wie ist es eigentlich mit dem Outfit? Ich habe ja eigentlich etwas anderes an seit einem Zeitchen auf einmal. Oder? Ja, war jetzt nichts Schlimmes, oder? Ist doch gut. Aber ich habe schon kurz Angst gehabt, ja. Aber ja, ist ja irgendwie so ein bisschen klar gewesen, dass wir ja nichts falsch gemacht. There was business to discuss. Well, your business has burnt this pizzettino to the bottom of the pan. So I'll make another. Just let me take Enzo to Valerio. Well, hurry up. Das Einzige, was ich gedacht habe, ist, dass er hässig ist, dass er ihn umgebracht hat. Weil er hat ja gesagt, er will ihn lebendig haben. You ready? I am. Confidence is good, but don't let it become arrogance. Der andere Boss, der andere böse Wichter. I'll be in my workshop. Send him down. Aber es war halt ein Kampf gewesen und ich habe ja nicht können, das habe ich ja nicht können steuern. Aber das ist irgendwie das Einzige gewesen, wo ich gedacht habe, dass er irgendwie hässig ist wegen dem. Aber okay. Sprich mit Valerio. Nichts passiert. Gut, wir reden mit dem, aber ich muss dringend schiffen, Mann. Just through here is where I keep my tools. Kann ich eigentlich... Eben, also, weißt du? Ich meine, jetzt habe ich schon ein Drittel gemacht vom Spiel und ich kann mich irgendwie also mit dem Umziehen und mit irgendwie... mit den Amuletten und all dem Zeug. Es ist alles noch so... Ich weiß es halt nicht. Okay. Wähle eine Waffe. Ja, das ist jetzt halt die Frage. Ich glaube, ich nehme die. Wobei, die sieht auch geil aus. Aber das Gewehr ist halt... Es kommt halt ein bisschen darauf an, um was es geht. Aber ein Shotgun oder ein Sniper ist so ein bisschen... Hä? Ist blöd eigentlich. Pistole ist immer gut, aber die habe ich doch schon. Darum hätte ich gesagt, ich nehme das Unterhebel-Repetiergewehr. Ja. The repeater fires faster. Ah, a large bore pistol. That thing will tear through just about anything. Aber that's it, oder was? Ja, das ist schon gut. That's the Lupara. A soft with a short range but raw firepower. We use that for Das ist einfach so ein Boden. Ah, ist okay, ich kann eigentlich mit ihm reden. You've chosen then. I have. Good. I suggest you go fetch a car. You never know. These pests you're after could start shooting back. Das ist gut. Das ist schon gut. Können wir da sonst mal noch schauen? Boy, kann ich immer noch wechseln jetzt? Schon, hä? Schon, hä? Wo ist denn die Pistole? Die ist hier nicht. Okay. Nee, das ist gut. The table's all ready for you, Signora. Grazie, Costanzo. Ah, Enzo. Could you carry this crate for me? Ist aber selbstverständlich, mein Schatz. Of course, Signorina. If I can ask, what is this for? Still life photography. But, Signor Favara, you look equipped for hunting. Is that how you plan to spend your day? Your father was kind enough to give me an afternoon of leisure. Please, just put it down there. So he doesn't know. We're safe. We're safe. And the gun. That's nothing to worry about, hmm? Please, let's talk later. Was there anything else, Signorina? No. Grazie. Anytime. Das gibt sicher noch Probleme, weißt du? Aber es ist halt aufregend, ja. Es ist halt versteckt. Es ist halt aufregend. Gut, können wir da noch was tun? Das haben wir ja geholt, das haben wir auch geholt. Wir müssen eigentlich nur dort hin. Das ist ja unsere Bude dort, oder? Ist das nicht unsere Bude? How'd it I go did. with my uncle? Wants me to look into something for him. I need to borrow a car. Yeah? Well, this one is fucked. Check the garage. Oh, nein, da ist meine Bude, oder? Kann ich jetzt da hier? Das ist meine Bude hier. Ich bin also umziehen und machen und tun. Es ist alles irgendwie noch so. Es ist unhure linear alles, oder? Ich kann wirklich eigentlich noch nichts machen. Also es ist auch nicht schlimm, aber nimmt mir einfach Wunder, oder? Besuche eine Garage, um auf deine Fahrzeugsammlung zuzugreifen. Dort kannst du auch Dinari ausgeben, um neue Modelle zu kaufen. Bei Pasquale bekommst du die Chance, zusätzliche Stile zum Anpassen deiner Fahrzeuge zu erwerben. Ja, das Ding ist halt, wir haben halt einen massiven Karren jetzt da schon. Das ist halt irgendwie schade. Das, weißt, ich meine, ich habe den. Ja? Ich meine, das ist der beste Karren im Spiel. Den habe ich jetzt halt einfach. Weißt du, was ich meine? Das ist doch blöd. Und auch das Taxi, das ist doch irgendwie schade, oder nicht? Ich sehe jetzt die Stats nicht, aber der da hat die Stats alle auf Maximum oben. Darum hätte ich gesagt, wir nehmen den, Mann. Ich meine, den kann ich dann nehmen, wenn ich irgendwie, weiß auch nicht, am Schluss, wenn ich noch grinde, wenn ich noch irgendwie gehe, Sammelobjekt hole, kann ich dann den nehmen, oder? Das wäre jetzt blöd. Und auch das ist irgendwie schade. Den gibt's auch noch nicht. Der Schubert. Ja, wir gehen original, Mann. Triff dich mit Tino am Aussichtspunkt. 1,8 Kilometer. Der hätte ja gescheiter den anderen Karren genommen. Das ist so geil, Mann. Sorry. Es ist doch jetzt geiler mit dem fahren als mit so einer Rennmaschine. Jetzt könnte ich, glaube ich, eben. Jetzt kann ich theoretisch so ein bisschen free roamen, oder? Oh, da hat es noch jenes Stuff. Ich glaube, ich gehe noch schon zu ihm vorbei. Da. Es ist da unten. Es ist hier. In nome dello Padre, o Figlio e dello Spirito Santo. Hä? Hä? Sant'Eligio. Wir rufen dich an, auf dass du uns mit deiner Standhaftigkeit segnen mögest. Lass uns durch unsere tägliche Arbeit in seinem Namen eine Verbindung zu Christus schaffen, die so ewig ist wie die deine. Amen. Heiligenkarte. Okay, finde ich fast ein bisschen lustig. Kannst du so heilige Karten sammeln? Dude. Gut ist, dass ich vorher gerade umtauschen bin. Egal. Da ist ja der Pimmelberger. Der regt mich ein bisschen auf, der Tino. Aber das ist er gar nicht. Ah, der Tino ist er. What do you want? Luca sent me. Luca who? Luca Trapani. From the vineyard. Da kann ich nochmal. Idiota! Get inside here. So, what's going on? Take a look for yourself. Ah, das ist er auch nicht. Spähe. Aha, ich muss spähen zuerst. Jetzt müssen wir zuerst noch das nieder. Dorisi Logbuch. Wird gesehen, bla bla. Ja gut, das ist okay. Das ist nicht so wichtig. Ja. Spionage-Shit. Dies, das. So. Ja, kocken. Ludovici's not home. Looks like Spadaro loaned him a crew from the mine to watch his back. Merda. Where's Tino? Ah, never you mind. He'll be back later. We don't do a thing until then. Get comfortable. Could be a long wait. Ich habe den anderen gar nicht gehört. Ludovici. He's here. It's time then. We're ready. Just give the word. The Don has entrusted this story to the Caruso, so listen well, boy. Ludovici knows the devil follows close behind. He thinks his Spataro security Es gewackelt die so. protect him. You will prove him wrong. Bring the worm alive to the ruins of the old castello. Just me? Alone? Make a mess of this, and any misguided fate the Don has in you will be lost. Capisti? Er ist so ein Wichser, ich Don't hasse be ihn. an idiot. Ja. Avoid the main Er regt mich auf seit Tag 1. Mütze kannst du auch. Dringen, jetzt müssen wir eindringen. Wir dringen ein.